Hoi Leute, zu allem, die mich schauen. Ja, ich wollte noch ganz kurz schnell eine Bekanntmachung geben. Und zwar an alle die, die Minecraft lieben. Im Moment wird es nichts mehr geben auf dem Kanal da. Aber ich könnte einfach eingeben: Rick LP Able. Mein zweiten Kanal. Und da seht ihr, es hat alles Mögliche. Es ist auf Deutsch. Ja, die, die mich wollen, Deutsch hören reden. Und ja, eben, ihr seht, es hat da schon ein bisschen etwas. 1, 2, 3, 4. Zwei weitere sind gerade in Bearbeitung. Also, da hat ziemlich viel zu schauen amigs. Und ja, ich werde unregelmäßig Videos hochladen. Zum Beispiel hat es einen da noch Let's Play Medieval 2 da auch noch. Aber zwar einen anderen, wie soll ich sagen? Es ist einfach ein anderes Spiel, ein bisschen Teutonic. Einfach zu eurer Info. Okay, ich wünsche euch einen schönen Abend und einen schönen Sonntag. Tschüss zusammen.